Die Haare in einem Knoten festgeschnürt, wer mag sie wehen um ihren Kopf? Ach, sie streicht wehmütig glatt die Triebkraft, den wilden Kranz, wer hebt sie aus dem Haus, wo sie die Kinder erwartet? Den Mann, während der Geschmack von Wind und Vögeln eine ferne Nacht sie verschleicht, hat sie ihre Bluse geöffnet vor dem Fenster, nun beschleicht sie eine große Wut. Niemand, der ihr etwas ansah, später am Tag, aber sie weiß, dass sie morgen ihre Bluse noch weiter aufknüpfen wird. Tschüss!